Was stinkt da so nach Benzin? Und der Krach tut mir ja in den Ohren weh. Das ist doch der Töff Hauser mit seiner Klapperkiste. Ich hab gemeint, Töff fahren ist hier verboten. Wieder. Töff Schau auch da. So, du kleiner Biber. Hat's dir den Pneu verjagt? Ja, das wünscht man natürlich niemandem. Das ist davon, wenn du mit deinem Drahtesel durch die Gegend strampelst. Ah, Töff, du mit deinen Sprüchen. Hilf mir doch lieber, statt mich nur klein zu machen. Ich? Helfen? An einem Biber? So weit kommt's noch. Ich has auch besser zu tun, als dir den Pneu zu flicken. Du würdest mir ja schliesslich auch nicht helfen. Hä, Töff? Du bist ja ein Erwachsener. Ihr habt ja immer etwas zu tun. Ich versteh's schon, aber wenn ich dich wär, würde ich einen Helm anlegen auf dem Töff. Ein Helm? Ha! Aber nicht der Hauser. Bin doch kein Anfänger. Ich bin schon Töff gefahren, da bist du noch nicht einmal auf der Welt gsi. Mach doch, was willst, Töff. Mach ich sowieso. Ciao, Biber. Und schau, dass du nicht Wurzeln schlägst auf dem Stein. Wieder. Töff Hauser.